Es ist der 15. November, ich sitze hier in meinem Zelt, und es ist scheisswetter. Ja, am Morgen war es scheisse, jetzt ist es noch scheissiger, es ist jetzt schon bald drei. Und irgendwie habe ich gedacht, vielleicht hört es mal auf zu regnen. Ich weiss eben gar nicht, ich bin hier in einem Nationalpark. Ich weiss gar nicht, ob es geschickt ist, den ganzen Grümpel zusammenzupacken, so nass wie es halt ist, und weiterzufahren. Obwohl ich nicht weiss, wie die Strassen sind bei diesem Regenwetter. Oder irgendwie noch eine Nacht ausharren, aber ehrlich gesagt, ich weiss es nicht. Es ist alles flutschig und nass und schlammig. Hier fliesst ein kleines Bächli durch mein Zelt. Ja. Ähm, ja. Jetzt habe ich mein Wetterglück verschraut. Ähm, ja. Also dann. Auf. på. auf. på. Vielen Dank.